Wenn ich gleich einen Tisch in die Kamera fliege, dann wisst ihr, was passiert ist. Yo, yo, ihr Zocker! Willkommen zurück bei Trials Fusion mit mir, dem Fly und dem Patrick, der ist auch dabei. Hallo! Und wir spielen Noctural und Midian Skates. So, leicht und schwer war das, ne? Hau mal rein. Äh, ne, eigentlich schwer war ich nicht. Was ist denn die Rabbit? Ist die böse? Ne, das ist Fahrrad, das nehm ich nicht. Das Fahrrad nehm ich nicht, nein. So, wir gucken ein Noctural mit einer leuchtende Katze aufm Ast. Miau! Miau! Und ich werde wieder meine Pro-Skills zeigen, die ich hier spätestens bei der zweiten Strecke richtig versagen werde. War das nicht mal so, dass du bei der zweiten Strecke dann deutlich besser bist? Jetzt? Ich? Nö! Ach so. Das ist ja überhaupt kein Checkpoint, der ganz weit weg ist. Huch! Habt ihr schon ein Checkpoint? Ja, okay. Alter, ich crash hier einfach, sobald ich da das Ding berühr, eben bin ich... Alter, eben bin ich zum Problemus hier rübergekommen. Alter, ich komm nicht rüber. Nein, das ist doch falsch! Alter, jetzt dreht das hier schon durch, ne? Ich bin so verfickt, kacke, scheiße hier in diesem Spiel. Kacke oder scheiße? Definieren. Alles. Kacke, kacke, kacke. Kacke, kacke. Kacke, kacke. Kacke, kacke. Rede rüber! Hinein! Hinein! Oh fuck, ey. Jetzt hab ich falsch das Ding gedruckt. Ich war grad drüben. Aber weißt du was? Du bist vor mir. Was? Wie das denn? Nein, bin ich gar nicht. Doch. Ne, stimmt gar nicht, sorry. Ich hab die falsche... Guckst du denn, Junge? Falscher Kanal! Ach so. Fly below that. Nicht Dattelfly. Entschuldigung. Ne, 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 nicht Dattelfly. Vielleicht kommt da auch bald Platz wieder, wer weiß. Wer weiß? Wer weiß? Ach ja, wer weiß? Ich schau es nicht! Ja, schönes Hinterrad da. So. Huch. Na. Ich bin zuke für diese Welt. Ich bin zuke für diese Welt. Ich bin zuke für diese Welt. Ja. Checkpoint. Danke. So, jetzt kann ich wieder crashen. Dankeschön. Haussache drüber. Hi. Hallo, Patrick Pumps. Viel Spaß hier. Was machst du hier? Viel Spaß. Das, was ich mache. Versagen. Viel Spaß. Ja, nein, nö. Wo muss man da hin? Ach, da oben. Ja, da hoch. Und da runter? Da unten ist auch schön. Das ist ein schöner See oder so. Hallo? Pfff. Ja, nein! Nein, doch! Oh! Nein, doch! Oh! Nein, ja! Nein, nein, nein! Tschüss! Juhu! Ja, Trifusion mit uns und Lui, die Finesse. Ja, nein! Oh! Doch! Er ist live dabei. Lui. Ich glaube, ich glaube, den kennt gar keiner mehr. Den kennt gar keiner mehr. Den muss man kennen. Ich glaube, die jüngere Generation... Juhu, juhu! Was machst du hier? Kennt den nicht mehr. Bitte? Ich versuch gerade hier. Ich reiß gleich meinen Tisch hoch. So angespannt bin ich mit dem Bett unterm Tisch. Juhu, juhu! Juhu! Ich bin gleich einen Tisch in die Kamera abliegen. Der holen müsste, was passiert ist. Juhu! Ja, nein! Nein! Jetzt schafft er das wieder! Der Sack! Noch, noch bin ich im Rennen. Moment, Moment, Moment! Hallo, ich bin auch da! Scheiße! Nein! Okay, ich bin hier. Ich bin Crash. Ich habe gerade gedacht, ich höre Chip und Chip. Chip und Chip! Chip, Chip, Chip! Nein! Chip, Chip, Chip und Chip! Alter, wir sind so scheiße! Dieses Match ist scheiße! Zum letzten Mal auf meinem Kanal! Konnt man nicht irgendwie noch abspringen, ne? Huiiii! Ich bin drüben! No way! Alter, wir sind so kacke! Können wir mal gut sein jetzt? Aber es wird noch lustiger gehen, glaub mir! Nein, wird's nicht! Ja! Natürlich, das Let's Play wird immer lustiger, aber die Strecke nicht! Ja, ja! Ja, klar! Ja, klar! Boah, natürlich! Ich würde mich recht noch mal betonen, dass ich schon durch bin! Ich komm jetzt! Ich komm jetzt! Ich komm jetzt! Also, wie, äh, Déjà-vu, Patrick schafft's immer, ich nicht! Ganz einfach! Ja, ich kann's halt! So gehen alle Folgen aus! Chip, Chip, Chip und Chip! Chip, Chip und Chip! Chip, Chip und Chip! Alles wird schlecht! Chip, Chip und Chip! Alles wird schlecht! Ich hab keine Ahnung! Mann, die Zeit wird knapp! Mann, die Zeit wird knapp! Das Böse hat nie Zeit, sich auszuruhen! Chip, Chip, Chip und Chip! Und der Ritter das Rest! Oh ja! Bounce! Bounce! Fahren wir! Lauf 1, 2 und 50! Puff-zisch? Weil ich's ne Puff-zisch! Hallo! Wir fahren! Oh! Oh! Warum bin ich so... Alter! Nein! Das fall ich schon runter! Das gibt's doch nicht! Wir sind hier im alten... Alter! Jetzt bin ich hier auf dem Dach! Super! Kann ich voll viel mit anfangen! Oh nein! Jetzt auch noch so'n Scheiß hier! Ja! Und hier war kein Checkpoint! Ist ja... Lalalala! Hier ist doch ein Checkpoint! Eigentlich bin ich hier grad voll scheiße am fahren! Warum mach ich das? Eigentlich ist das gar nicht so schwer! Wenn man nicht hier aufs Dach crashen würde! Ich muss langsam fahren! Ähm! Ja! Ich fahr ja langsam! Ich bin der langsamste Mensch der Welt! Das bezweifle ich sehr stark! Doch klar! Was meinst du warum ich nie ins Ziel komme? Hihihi! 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 Oh! Oh! Fehler! Fehlerfly! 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 Ich fahr Fehlerfly! Hihihi! Hihihi! So! So geht das meine Freunde! Oh! Hier ist wieder... Hier ist wieder... Fehler... Stelle! Nanana! I'm waiting for you! In the finish! I'm waiting for you! Fahren sie in the finish! Oh! In the finish! Da kommt jemand! Fahren sie in the finish! Ich komme! Ich will auch in the finish! Ich bin ein Slava-Becken gefangen und hab jemanden gefunden! Boah! Wenigstens schaff ich mal eine Strecke! Yeah! Leute, ihr gebt einen Daumen hoch! Herzlichen Glückwunsch! Und lasst ein Kommentar da therein! Und auch immer! Wir sehen uns